Pfeife. Das ist eine Admin-Motorsäge. Renn, Cheetah, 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 renn, renn, renn. Wenn du mich noch einmal anfasst, dann werde ich zuerst dich töten, dann töte ich deine Eltern und dann deine Geschwister und deine Verwandtschaft und dann deine Freunde und die Freunde deiner Freunde. Ich werde alle töten, die deinen Namen kennen, dass sich niemals jemand wieder an dich erinnern wird. Du bist und bleibst das alte Arschgesicht. Junge, hör auf mit den scheiß Blocken. Ja, geh halt auf die Seiten, du fette Sau, ist sicher nichts. Manche nennen mich die Gangster der Liebe. Wiederum andere nennen mich Boris. Boot ihn aus, Mann! Boot! Verpiss dich, du Arsch! Hey, Cheetah an die Wand, wir haben euch längst erkannt. Jetzt wird auf euch gezielt, jetzt werden nicht mehr gespielt. Cheetah an die Wand, wir haben euch längst gebannt. Jetzt ist aus die Maus, wir schmeißen euch jetzt raus. Hör auf zum Cheaten, weil sonst wirst gebannt. I am Cornholio. I need Tippy for my bunghole. So, bis morgen, macht's gut. Und ich gehe jetzt ein ganz kleines bisschen Rauschgift nehmen. Tschüss. Hey Mann, da steht eine Dose Leck mich am Arsch auf dem Tisch. Warum bedienst du dich nicht? Na, so geht das aber nicht, du kleiner Drecksack. Bist du dumm oder sowas? Ja, Frauen an die Macht. Macht Kaffee, macht Brötchen, macht sauber. Boah. Alter, nee, ey. Kann man nur bekloppt sein, ey, das gibt's nicht. Godlike! Lauf, Schlampe! Lauf! Schönen Dank, du Arsch! Soll ich jetzt den Knaller zünden? Zünd den Knaller! Irre! Was gibt's denn da zu lachen, der depperte Gurken? Wozu ist das? Das ist blaues Licht. Und was macht es? Es leuchtet blau. Verstehe. What the fuck is that?